Bei uns in Österreich gibt es im Nikolaussackerl immer einen kleinen Krampus dazu. 130 Gramm große Kugeln schleifen, flach drücken und zu einer Rolle formen. Das obere Drittel mit dem Finger fest drücken, damit der Kopf entsteht. Mit der Spachtel die Füße, Hände und die Hörner einschneiden. Für die Augen kann man entweder Rosinen verwenden. Ich habe diesmal Mandeln genommen, weil ich keine Rosinen zu Hause gehabt habe. Den Krampus mit Eigelb bestreichen und auf dem Bauch nur ein bisschen Hagelzucker drüber. Bei 175 Grad Heißluft ca. 15 bis 18 Minuten backen.